Da draußen hat sich alles verändert. Es war die große Welle. Die große Welle, die alles verändert und gesäubert hat. Die Welt, wie du sie kanntest, existiert nicht mehr. Bitte hör damit auf. Was zu hören ist da draußen geschehen? Die wollen uns alle umbringen. Das Schlimmste ist aber, wie sehr er leidet. Genau das wollen sie. Sie zerfließen unständlich. Es zerstört uns. Ich kann nicht anders. Es ist dieser Dämon. Du weißt, dass ich nicht anders kann. Wir stehen an einem neuen Anfang. Dem Beginn einer neuen Ära. Und du bist in ihr aufgewacht. Die große Welle hat uns alles genommen und uns mit dieser Epidemie zurückgelassen. Am Ende hat die Armee die Kontrolle über das Lager an sich gerissen. Diese kranke Stadt schwitzt Blut aus allen Poren. Und dieser schreckliche Riss öffnete sich am Himmel. Ein Mann ohne Vergangenheit ist nicht mehr als ein Schatten. Unsere wahre Natur kommt in all ihrer Pracht zum Vorschein. Und dann tauchten die Zettloschen auf. Diese Menschen leiden und sterben auf die schrecklichste Art und Weise, die ich je gesehen habe. Die Zeit läuft uns davon hin. Und das Ende wird absolut vernichtend sein. Untertitelung des ZDF für funk, 2017